Bonjour mes puces! Finalement, bonjour Johanna! Je m'excuse, je n'avais pas vraiment le temps de faire une tarte avant aujourd'hui. Et là, je commence avec mon Mürbeteig, ma pâte sablée, classique version. Donc, moi je prends, attendez, 250 Gramm Mehl, 250 Gramm de farine, 125 Gramm de beurre salé. Moi, je n'en prends pas, puisque je n'en ai pas ici. Ich nehme einfach 125 Gramm normale Butter. Bei mir ist sie immer hart. Und ein Ei. Sowie ungefähr 2 Esslöffel eiskaltes Wasser. Und das ganz schnell mit kalten Händen vermischen, dass ein Teig draus wird. Eine Kugel formen und die Kugel, donc cette boule-là, elle s'en ira au réfrigérateur. Pour 1 heure au moins, à peu près. Ok? Donc 1 heure au réfrigérateur ou 2, je vais voir. Et après, vous allez avoir besoin de 2 à 3 pommes, du sucre et du beurre. Et de l'eau. C'est déjà tout. On va faire une tarte tatin, eine Apfeltart, une Tarte, die heißt Tarte tatin. Das ist ein umgedrehter Apfelkuchen. Das heißt, ihr braucht noch ungefähr 2 bis 3 Äpfel. Die müsst ihr schälen und in Viertel, Achtel oder Sechzehntel schneiden. Das hängt so ein bisschen davon ab, wie groß eure Äpfel sind, dass sie schön nebeneinander gelegt werden können. Ein wenig Zucker, ich glaube 100 Gramm, und Wasser, um ein Karamell herzustellen, und Butter. Et on va faire ça tantôt. Là, je me mets à faire ma pâte. Je vous la montre et après, on se reverra. À tantôt. Et hop, me revoilà. So. La pâte, elle a été pendant une nuit maintenant. Vous pouvez voir, je me suis tant changée. C'était notre jour. Mais la pâte, bien dure. Je viens de la faire sortir du réfrigérateur. Die habe ich jetzt schon aus dem Kühlschrank rausgenommen, weil ich die über Nacht drin hatte. Die ist jetzt ein bisschen zu kalt, ein bisschen zu hart. Ja, die muss ein bisschen beweglich sein. Ihr werdet das schon hinkriegen. Also 1 Stunde, 2 Stunden. Ich hatte gestern keine Zeit, den Apfelkuchen zu Ende zu machen. So, 2 pommes, bien gros, bien grosses. Moi, j'ai des grosses pommes. Du sucre, 125 Gramm, 125 Gramm à peu près. De l'eau, Wasser. Du beurre. Là, vous pouvez voir, du beurre. Et on va commencer par faire un Karamell. Karamell machen ist nicht ganz einfach. Lasst euch da von einem Erwachsenen helfen. Ich zeige es euch so gut ich es kann. Bei mir klappt es auch nicht immer. Eigentlich ist es von den Zutaten her super simpel. Ihr nehmt Zucker und ein klein wenig Wasser. Und dann lasst ihr das heiß werden auf dem Ofen. Aber ich habe es gelernt in so einer doofen Glasform. Das heißt, ich brauche immer so eine Glasform. Zeige ich euch das mal, während ich das mache. Wartet. So, jetzt könnt ihr das gleich sehen. Das ist eine spezielle Glasform, die man auf dem Ofen tun kann. Ja, das ist eine Backofenform, wo man auch Auflauf drin machen kann. Und diese hier, Pyrex, passt genau hier drauf. Weiß, Zucker, ihr braucht 100 Gramm. Das sind ungefähr 5 Esslöffel. 100 Gramm, 3, 4, 5. Et un peu d'eau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Moi, j'en prendrai 8. Vous pouvez bien voir. Ça a l'air quelque chose de liquide. Et là, vous commencez à remuer lentement. Il faut que ça cuisse. Das muss kochen. Und warmer Zucker wird furchtbar heiß. Ihr müsst ihn danach, legt ihr ihn in eure Form, wo ihr den Apfelkuchen drin machen wollt, ja. Die wird jetzt bei mir auch kalt. Ich muss die also kurz in den Backofen tun, damit die warm ist. Denn sonst wird der Zucker hier drin, der Karamell, nicht mehr flüssig, sondern ist sofort hart. Also muss die ein bisschen angewärmt werden. Ich mache das im Backofen. Faire ça au four. C'est quand même un peu compliqué. Hein, vous voyez, c'est quand même un peu compliqué cette fois. Je vais éplucher les pommes. Je vais éplucher.
Ah, on tâton. Le sucre commence déjà. Ihr könnt nicht weggehen, ihr müsst euch den Zucker angucken. Und wenn der anfängt so ein bisschen goldbraun zu werden, muss der vom Feuer gezogen werden, okay? Mais plus, c'est pas facile. Et c'est pas évident non plus. Es geht ruckzuck. Erst dauert es und dann geht es auf einmal ruckzuck. Jette, je les jette. Ja, könnt ihr sehen, dass der Zucker ganz doll kocht? Ja. Reduziere jetzt mal ein bisschen die Hitze. Bei mir mache ich die von 9 auf 7 und ich merke, dass es jetzt schon ganz flüssig ist. Das, was jetzt verdampft, ist das Wasser. Das ist noch alles okay und das muss auch so sein. Noch ist es weiß. C'est blanc. Wenn es weiß ist, ist es noch egal. Und dann fängt es langsam an, gelblich zu werden. Wenn so von der Seite könnt ihr es auch besser sehen. Deshalb habe ich die Glasform und so habe ich das halt gelernt. Das ist ein bisschen für Anfänger. Man kann es aber auch in der Pfanne machen, da muss man noch mehr aufpassen. Es wird langsam dicklicher. Vous allez couper les pommes en lamelles. Je vais vous montrer tantôt c'est quoi une pomme en lamelles. Les pommes en lamelles, vous allez prendre les pommes et vous allez les couper comme ça. Ça, c'est des lamelles. Scheiben. Ouais. Damit wir die... Lamelle vient de tomber. Dann gleich für die Hasen. En lamelle. Dann kann ich die nämlich gleich auf den Boden der Tartform legen. Karamell blubbert noch. Wupp. Ah, langsam, langsam, langsam beginnt es. Les lamelles, que ce soit assez minces. Okay, die Scheiben des Apfels, les lamelles, doivent être minces. Die müssen klein sein. C'est bien? Ah, schaut mal. Seht ihr, dass der Fäden zieht, der Löffel? Nicht wirklich, ne? Ich weiß nicht, ob ihr das... Oh doch, jetzt könnt ihr es sehen. Da hängt so ein Faden dran, wie ein Haar. Ja? Und das ist der erste Karamellfaden. Das heißt, ganz langsam nähern wir uns da dem Karamell. Ich mag den ein bisschen dunkler. Das heißt, ich lasse ihn jetzt noch ein ganz klein wenig drauf. Aber er ist von oben schon ein bisschen goldbraun. Kann ich euch eigentlich noch ein Foto mit ins Video einfügen von oben. Wartet mal. Das mache ich mal noch eben. So sieht es aus. Les pommes sont coupées. Là, je prends un petit menu.
So, jetzt fängt es an, nach Karamell zu riechen. Dann mache ich den Ofen aus, lasse es auf der Restwärme stehen. Und es wird auch ein wenig dunkler bereits. So, ich mache euch noch ein Foto davon. Jo. So, und für die Leute, die wirklich gerne Karamell mögen, die können das noch stehen lassen, bis es richtig dunkel ist. Ich mag es immer nur so goldbraun. Das heißt, ich nehme es jetzt runter. Okay, je le sors du feu. Je le laisse refroidir un peu, ein wenig abkühlen lassen. Jetzt hole ich meine Kuchenform raus. Und dann machen wir schnell den Kuchen fertig. Okay? On va aller terminer la pâte avec la pâte, étaler la pâte, den Teig noch ausrollen. Im Rezept steht 1 cm dick. Ach, schaffe ich nicht ganz. Meiner wird ein bisschen dünner. Wichtig ist, dass der Teig gleich ganz um die ganzen Äpfel rumgeht. Mais je vais vous montrer. Okay? Tantôt. Bon. Ok, c'est ça mon petit pot de caramel. Vous pouvez bien voir. Un bon caramel blanc, ça s'appelle en français. Ça, c'est du caramel blanc. Ich nehme jetzt einfach die Schale hier und fülle die mit den Äpfeln. So, warte, zeige ich euch gleich wieder. Das wird jetzt nur ein ganz kleiner Kuchen für uns. Das schmurgelt jetzt und ihr müsst wirklich aufpassen, weil es heiß ist, ne? Die Äpfel da schön reinlegen. Stück an Stück. Denn es muss überall auf dem Tagboden Karamell sein. Und da kommen dann die Äpfel rein. Okay? So. Ich habe jetzt so dick die Äpfel da drin. Da drauf kommt nochmal Zucker. Oh, ein Löffel Klipp. Am Teller fest. Den Löffel kann ich nicht nehmen, muss ich einen neuen Löffel nehmen. Das ist mit dem Zucker. Machen wir da drauf nochmal einen guten Löffel Zucker. Das ist kein Diätkuchen. So, und dann kommt hier noch Butterflöckchen drauf. Butterflöckchen sind so kleine. Könnt ihr das sehen überhaupt? So. So kleine Stücke Butter, die ich da oben drauf setze. Bei uns mache ich da jetzt gar nicht so viel. Ich habe auch von den 2 Äpfeln relativ viel über, weil ich jetzt mich hier für die kleine Form entschieden habe. Aber das könnt ihr ja auch größer machen. Okay? Wichtig ist, dass ihr genug Karamell habt, um den ganzen Boden voll zu machen. Das sollte mit den 100 Gramm reichen. Wenn nicht, nehmt ihr einfach die doppelte Menge, also 200 Gramm Zucker und 16 Esslöffel Wasser. Und dann lasst ihr das Ganze nochmal wieder kochen. Dauert dann ein bisschen länger, aber ist nicht schlimm. So. Butter. Das ist kein Diätkuchen. Ce n'est pas pour faire un bon régime. So, la pâte. Danke dir. Voilà la pâte. Je la mets en dessus. Jetzt müssen wir gucken. Das ist wichtig, dass der Teig gut abschließt. Der muss den ganzen Kuchen zudecken. Es geht die Geschichte, dass die Demoiselle Tartin, nach der der Kuchen benannt ist, den haben fallen lassen beim ersten Mal. Dass es deshalb entstanden ist. Die zweite Geschichte, la deuxième histoire, die waren einfach zu doof, den Kuchen richtig rumzubacken. Also haben sie den Teig oben drauf gemacht und die Äpfel unten rein. Ich weiß nicht, je sais pas quelle version est correcte, mais je sais que c'est assez parfait. So, vous pouvez voir, c'est bien couvert. En bas, il y a les pommes, il y a la pâte, il y a de tout et c'est assez petit. Notre tarte tatin, elle sera assez petite. So, die kann jetzt in den Ofen. Und zwar für 25 Minuten, 25 minutes,
bei 200 Grad Ober-Unterhitze oder Umluftventilation 230 Degrés. 230 Grad bei Umluft, Quatsch. 230 Grad, oh, steht hier so. Macht aber keinen Sinn. Umluft 230 bzw. Ober-Unterhitze 230 und Umluft sicherlich 200. Ich denke, dass das ein Fehler im Rezeptbuch ist. Danach den Kuchen sofort stürzen, denn sonst wird der Karamellbrot hart und das bringt nichts. Und dazu am besten le mieux du mieux, c'est une bonne crème fraîche ou de la bonne crème chantilly mit Sahne. C'est trop bon. Bon, mes chères puces, voilà. Je vais faire ma tarte au four, je vais la mettre au four. Je vous souhaite bonne continuation, bonne chance pour votre tatin. Et je serai de retour avec quelques petits jeux. Immer mal wieder, de jour à autre. Mais je ne sais pas encore quand exactement. Ok? Salut! À la prochaine! Bis zum nächsten Mal!